Und was passiert da? Die überschüssigen Synapsen werden weggeschnitten. Das ist eine normale Entwicklung. Und diese normale Entwicklung interagiert mit der Erfahrung, die wir haben. Alles unter diesem Schlagwort use it or lose it. Das heißt, alles das, was häufig verwendet wird, was man erlebt, das wird verstärkt, die übrigen Synapsen werden eingeschmolzen. Sie sehen hier noch schematisch, also der Säugling hat ganz, ganz viele Verschaltungen noch. Das wird dann immer weniger, das sind dann diese Autobahnen. Man hat dann gewisse Dinge, die man besonders gut kann und das macht man dann auch immer wieder. Deswegen funktioniert feinmotorisch bestimmte Dinge funktionieren super gut oder Sprache spricht man besonders gut. Und alles andere wird aber dann wieder eingeschmolzen. Es ist dann sehr viel schwerer, später dann sozusagen das nachzuholen. Diese Veränderungen im Gehirn, diese Wechselwirkung zwischen der Entwicklung und der Umwelt, das nennt man Neuroplastizität. Und diese Neuroplastizität ist etwas, das kann man in ganz dramatischen Fällen nachvollziehen.